Ein Mensch lebt durchschnittlich 27.375 Tage. Das ist alles und nur wenn wir Glück haben. Wir wollten nur mal kurz Hi sagen. Normalerweise bin ich witzig und charmant. Weiß es. Alles klar. Wie gefällt dir ist das besser? Ich kann noch viel schlimmer. Okay, wie wär's mit ihr? Nein, ab. Das war eine furchtbare Idee für ein Date. Oh, das ist also ein Date? Nein. Zieh bei mir ein. Ich schmeiß dich raus, wenn man mit dir nicht wohnen kann. Jan, dein Mann. Ich weiß, oder? Würde ich in meinem Restaurant servieren. Die Küche wartet, Chefkoch. Gut, Bestellung fertig. Ich wusste nicht, wie sehr ich jemanden lieben kann. Richtig lieben kann, bis ich dir begegnet bin. Ich wollte nie etwas mehr, als dass du meine Frau wirst. Ich promise, dass I'll live before the rest of my life. Ihr brauche ich nicht an meinem Hochzeitstag. Geh! Saul! Hey, wenn die Nachrichten schlecht sind, holen wir uns einen Hund. Sag sowas nicht. Wir kriegen gute Nachrichten. Er gehört uns. Sie haben Krebs gefunden. Und er hat gestreut. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Nein! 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 Vielleicht sollten wir das alles absagen. Die Hochzeit? Das ist mir gerade etwas zu viel. Wir wussten, dass es schwer wird. Wir stehen das gemeinsam durch. Ich kann dir das nicht antun. Du hast nicht zu entscheiden, wann ich aufgebe! Darf ich für mich entscheiden? Nicht allein! Jetzt nicht mehr! Es wird der glücklichste Tag unseres Lebens. Danke, dass du mir gezeigt hast, was Leben ist. Was zu Hause ist. Du gibst mir das Gefühl, dass ich alles schaffen kann. Wir können alles schaffen. Die Chancen stehen 1 zu 5, dass ich draufgehe. 4 zu 5, dass du lebst. Jeden Morgen mache ich auf und ich entscheide mich für dich. Ich entscheide mich für uns. Ich sp